Musik Die Ski- und Golf-WM 2014 ist sehr gut gelaufen. Wir haben wieder ein sehr buntes und internationales Teilnehmerfeld. Bodi Miller war hier, Patrick Järbin, André Bank und 240 Teilnehmer aus 18 Nationen. Macht uns riesig stolz. Wie sind die Bedingungen heute? Ein bisschen weich, aber Winter Schnee, wir sollen nicht klagen. Dann Sommermorgen. Und in Rünen bereits, Bodi Miller. 33, 42, yeah. 33, 42, for Bodi Miller, United States of America. Patrick Järbin aus Schweden ist gestartet und im Kurs. Im Ziel mit 34, 65, Patrick Järbin, Representing Sweden. Und im Rennen, die Stadt Nummer 33, André Bank. 33, 21. Die Zeit für André Bank, Job Republic. Wir haben im letzten Jahr das 10-jährige Jubiläum der Ski- und Golf-WM gehabt. Auch der Golf-Club hat ein Jubiläum zu feiern, nämlich das 30-jährige Bestandsjubiläum. Der Platz wurde damals auch eröffnet von Mr. James Bond, St. Connery, höchstpersönlich. Mittlerweile haben ihn sehr, sehr prominente Leute wie Severiani Ballosteros, Bernhard Langer, John Daly und viele, viele andere den Platz schon bespielt bei großen Tour-Events. Und es macht uns auch ganz stolz, dass wir diese Tradition fortsetzen können und hier große Namen bieten können. Und es macht uns auch viel mehr im Rennen. Wie möchtest du dir? Jetzt. Aber es geht nicht über den Platz, sondern über den meus Spiel. Die Kombination Ski und Golf ist fantastisch und so viele Nationen, aber ganz besonders gefällt mir der soziale und gesellschaftliche Aspekt. Die Kombination Ski und Golf sind sehr gut. Gestern ist es leichter gegangen, es war heute schon ein Kampf, aber ich bin froh, dass ich das vierte Mal gewinnen habe dürfen. Ich bin sehr glücklich, hier zu gewinnen und besonders glücklich, weil ich heute mit Badi gespielt habe. Vielen Dank! Vielen Dank! Vielen Dank! Okay, es ist gemein! Wir kennen Claudio Blaise, he's with Switzerland! Tollen Applaus, die Jugend, die Junioren, der Lord Allrad aus der Schweiz! Und hier ist der Red Meister 2014, wir präsentieren uns der Roswell-Po-Pinzer, mit der Schweiz! Vielen Dank!